Ich dachte, der Zug ist längst abgefahren. Sind wir nicht schon längst in der Immobilienblase? Das hört man immer wieder, aber die Realität sieht anders aus. Ja, die Preise sind gestiegen, aber es bedeutet nicht, dass wir in einer Blase sind. Der Immobilienmarkt ist stabil und wirkt durch langfristige Faktoren wie Bevölkerungswachstum, niedrige Zinsen und die stetige Nachfrage. Jetzt fragst du dich, niedrige Zinsen bei 4,5% ist immer noch niedrig. Was oft übersehen wird, ist, dass viele Städte weiterhin Unterversorgung haben. Was bedeutet, dass die Nachfrage weiterhin höher ist als das Angebot. Zudem bieten Immobilien nicht nur Wertsteigerung, sondern auch passives Einkommen durch Mieteinnahmen, was das Risiko natürlich deutlich mindert. Solange du strategisch und langfristig investierst, ist der Immobilienmarkt nach wie vor eine der besten Anlagemöglichkeiten und der Zug ist noch lange nicht abgefahren.